Moin zusammen, wir verholen unser Schiff gerade von Grauhöft, von Stappelfeld zur Modersitzky-Werft, also sozusagen letzte Fahrt aus dem Winterlager. Und ich wollte das nutzen, einmal zu zeigen, wie wir in der Modersitzky-Werft in eine Box rein segeln. Wenn der Wind das hergibt, wir müssen jetzt erstmal dahin fahren. Und dann werden wir vermutlich nur mit dem Vorsegel in eine Box reinsegeln. Ja, ich hoffe, dass das klappt, und wer das nochmal in Schriftform haben will und so, der kann sich die, ich glaube, das ist die Yacht 8 2024 kaufen. Da habe ich das Anlegen und Ablegen längsseits und das Anlegen und Ablegen in der Box unter Segeln relativ genau beschrieben und ja, alles genannt, was da so dazugehört. Also Yacht 8 2024. So, los geht's. Leider im Regen. Aber hilft ja nichts. Machen wir den ersten Durchgang ohne Drohne. Wo hast du den eingesperrt? Unten. Unser Hund jammert unten. Aber der jammert so laut, wenn der jetzt hier oben wäre, der will nämlich an Land, dann könnte man meinen Ton nicht mehr verstehen. Ja. Aber jetzt ist es sehr windig, ne? Okay, fährst du uns mal in den Wind? Nach da? Jetzt hätten wir besser die Sturmfock, ne? Okay, das Segel ist oben. Motor läuft jetzt mal gerade just in case im Leerlauf. Wir sind in der Bahnverlängerung, also in der Boxengassenverlängerung. Es ist sehr windig. Jetzt fahren wir mit 2,5 Knoten, das ist viel zu schnell. Wenn wir an dem Pfahl sind, ne, dann machst du uns entweder mit einer Vorleine am Pfahl fest, was eigentlich reicht heute. Oder wenn da eine Sorgleine ist, dann kannst du dir die auch schnappen und wir versuchen uns richtig bis zum Steg zu ziehen. Weißt du, wie ich meine? Ich brauche eine Winschkurbel. Kannst du mal Das schaffen wir nicht. Wir machen noch eine Runde. Kommen nicht so hoch an den Wind wie gedacht. Nur mit dem Vorsegel ist es halt ein Problem. Ja, der Wind ist da relativ stark. Gut, dass die Drohne nicht oben ist, sonst wäre die wahrscheinlich auch futsch. So, jetzt fahren wir 4 Knoten. Das müsste eigentlich reichen, um durch den Wind zu kommen. Auf geht's. Niklas geht nach vorne. Jetzt geht's an den Pfahl. Okay, nehmen wir den linken. Nimm dir die Sorgleine und zieh uns nach vorne. Segel geht runter. Okay, Segel ist unten.
Alles klar. Okay. Was sagt uns das? Das Segel war viel zu groß für den Wind. Aber immerhin sind wir safe im Hafen, hängen jetzt an der Vorleine. Und mehr kann man jetzt gerade nicht erwarten. Gut, dass wir die Drohne nicht oben hatten. Die wäre jetzt wahrscheinlich weg. Heute nicht so der Wind, ne? Mal gerade die Sachen aus und mal den Lucky hochholen. Vorbereitung für den zweiten Versuch. Viel sprechen geht hier wohl nicht, weil sehr windig. Tschüss! Am schönsten wäre es natürlich, oder warte mal, ich gebe mal ein bisschen rückwärts. Vielleicht kommen wir so ein bisschen darüber. Okay? Mit dem Heck. Und wenn ich sage, dann schmeißt du es los, okay? Okay, los. Sehr gut. Perfekt geklappt. Ist die Leine drin? Wir müssen ja das Vorsegel hochziehen. Die darf da nicht stören. Okay, wir haben jetzt das Segel getauscht. Haben jetzt ein kleineres drauf. Versuchen das Manöver jetzt nochmal. Aber es ist wirklich ein bisschen schwierig. Wir müssen quasi hoch am Wind in die Boxengasse rein. Mit einem kleinen Vorsegel. Viel Wind. Die Klappe ist noch auf, kannst es hochziehen und wenn es dann fast oben ist, machst du die Klappe zu, dann kannst du es wieder loslassen. Zieh. Jawohl. Mann, ist das ein Wind. Oder? Nee, mach weiter. Und jetzt mit der Windkurbel weiter. Nochmal rum. Damit es mehr Reibung hat. Jawohl. Sehr gut. Ja, Segeln ist Sport, ne? Okay, das sieht doch gut aus. Und jetzt von hier aus, bumm, rein. Ich versuche irgendeinen Pfahl zu kriegen. Ja. Und du nimmst dann die Vorleine, die dem Pfahl näher ist. Also Ja. wenn es Steuerbord ist, dann ist es eben Steuerbord und so weiter. Und ich versuche das Segel dann im letzten Moment runterzuschmeißen, dass es dann nicht so schlägt wie eben, dass es dich nicht irgendwie Ja. großartig behindert, okay? Ich muss erst mal gucken, ob ich überhaupt gegen den Wind ankomme. Mann, was ein Wind. Den Pfahl, genau. Okay, und auf die Klampe. Sehr gut.
irgendwo das Mikro verloren. Da hängt noch mal. Was ist es? Du hast es da hingehängt. Nein, es ist hier raus. Ich bin da vorbeigelaufen und es ist da hängen geblieben. Mama! Juhu, es hängt da. Wie geil ist das denn? Warte mal, wir können doch, jetzt hängen wir ja gerade hier gut. Ist das belegt noch? Ich halte es die ganze Zeit. Beleg's mal gerade. Wir machen die Leinen für unsere Box schon mal fertig. Dann brauchen wir nur rüberfahren einfach und müssen das nicht unterwegs machen. Jetzt habe ich mein Mikro verloren, als ich bei Niklas geholfen habe gerade. Mir überall gesucht. Und es hat hier so ein Klappdings. Und hier hing das. Und es ist genau, ich bin am Wand vorbeigegangen. Das Wand hat hier drunter eingefädelt. Und es hat am Wand zugeschnappt und hing am Wand. Mann, was ein Glück. Naja, however. Jetzt hören wir auf mit dem Mist hier, bevor noch viel mehr kaputt geht. Jedenfalls haben wir es ja geschafft. Dass ich zweimal so ein Glück habe mit dem Mikro. Das letzte Mal war das ein paar Wochen da drin. Ja. Im Segel. So, ich glaube, es ist fertig. Wir machen das jetzt wieder wie eben. Ich gebe so ein bisschen rückwärts und dann sage ich dir irgendwann los. Und los. Perfekt. Hängen die so, dass sie nicht ins Wasser können? Ja, ne? Sehr gut. Ich sag, hoffentlich kommen wir da gut rein bei dem Wind. Das erste ist diese Schlaufe hier hinten, Niklas. Die über den rechten hinteren Pfahl, ne? Und dann steht ja die Mama vielleicht schon da. Bist du soweit oder soll ich noch eine Runde drehen? Mann, was ein Sturm. Geh mal hier vorne hin. Schaffst du es? Nochmal? Jawohl. Bisschen windig geworden. Okay, alles gut. Also, das war vielleicht ein Zentimeter. Ja, ich weiß. Gib her. Erst mal rein, komm.